Durst nach Geschichte. Vom 6. bis zum 11. Juni verwandelt sich der alte botanische Garten in eine Oase voller Geschichten. Es gibt Geschichten zu hören, die uns selber widerspiegeln. Geschichten vom Losgehen, vom Heimkommen und vom Ankommen. Geschichten aus der nordischen Sagenwelt, erotische Märchen und eine wahre Transgender Rockstar Story aus Schweden. Natürlich kommen auch die Kleinen nicht zu kurz. Am Samstagnachmittag gibt es hier im Garten eine Familienvorstellung mit Mutmachgeschichten. Geschichten werden am Festival in Schweizerdeutsch, österreichischer Umgangssprache und leicht verständlichem Englisch erzählt. Und wenn es regnen würde, sind wir da in dem romantischen Palmenhaus inne. Infos gibt's unter www.geschichtenoase.ch. Ich freue mich. Bis bald.